Michelle und Aurora Hunziker, Eifersuchtsdrama wegen Baby Cesare. Michelle Hunziker lässt ihren Enkel Cesare nicht mehr los. Wie ihre Tochter Aurora das wohl findet. Hier ein Küsschen, da ein verliebter Blick, TV-Schönheit Michelle Hunziker hat einen neuen Lieblingsmenschen. Und diesen lässt sie nicht mehr los. Das Problem an der Sache, auch Tochter Aurora buhlt um seine Aufmerksamkeit. Es bahnt sich ein regelrechtes Eifersuchtsdrama in der Familie an. Und nein, es geht nicht um einen Mann. Übertreibt Michelle Hunziker ihre Oma-Rolle? Die Rede ist von Michelles zuckersüßem Enkel Cesare. Nachdem Tochter Aurora die Moderatorin im März erstmals zur Großmutter machte, ist die Blondine total vernarrt in den Kleinen. Er ist ein echtes Meisterwerk, schwärmte sie über ihn. Wann immer Aurora mit ihrer kleinen Familie einen Ausflug macht, Oma Michelle ist auf Schritt und Tritt dabei. Für ihren Enkelsohn hat sie in ihrem Zuhause in Mailand sogar ein eigenes Babyzimmer eingerichtet. Für Aurora sicherlich ein schönes Gefühl, dass sie sich auf ihre Mutter verlassen kann und sie ihr im Alltag hilft. Aber inzwischen scheint ihr Michelles Babywahn zu viel zu sein. Sie will ihn ständig haben. Ruft mich an und fragt, wann kann Cesare bei mir wieder übernachten? Offenbarte Aurora jüngst in einem Interview. Auweia klingt ganz so, als würde es Michelle mit ihrer Fürsorge maßlos übertreiben. Michelle Hunziker will selbst nochmal Mama werden. Es ist kein Geheimnis, dass sich die Dreifachmama noch ein viertes Kind wünscht. Ich bin so eine Mama-Person. Es gibt Leute, die das einfach gerne haben, erzählte sie. Nach der Trennung von ihrem Mann Tommaso, lässt eine ernsthafte Beziehung aber bislang leider auf sich warten. Vielmehr stürzt sich Michelle jetzt in ihre Oma-Olle. Man sieht sie in der Öffentlichkeit öfter mit dem Baby als die eigentliche Mutter. Hoffentlich stößt sie ihre Tochter mit ihrem Verhalten nicht vor den Kopf. Es wäre so traurig, wenn so etwas doch im Grunde Schönes die Familie entzweien würde. Michelle hatte immer so ein tolles Verhältnis zu ihrer